...unrealistisch runtergesprungen ist, als wie ein Super-Ninja. Ich habe nur noch einen Schaden. Ich finde, ich lebe länger in dieser Weise. Ich werde niemals die Basterde catchen. Never! Wait. Wie bist du? Du bist nicht immer, Druth. Ist das nicht so, wie du jetzt? Ich bin nicht so, wie du jetzt bist. Ich bin nicht so, wie du jetzt bist. Ich bin nicht so, wie du jetzt bist. Lieber. An old fool. Driefer ist mein Drief. Es ist gut zu sehen, du wiederholtest. Du hast du gehalten. Ich werde dir in diesem Leben und das nächste Leben erzählen. Ich werde dir meine Geschichte von Hell, wenn ich mit dir gehe. Ich werde dir sprechen, Driefer. Ich werde dir sprechen, Driefer. Ich werde dir deine Geschichte wiedersehen. Die Rundze seal die Gäte zu Hell. Fokus auf deinen Inneren Eind. Und du, auch, wirst du sehen, was ist in plainen Sight. Ah, ok. Moment. Ich will hier fokussen. Ich will hier fokussen. Da, da, da. So. Du bist ein. Da haben wir's. Da schatten was. Nein, warte mal. Da muss ich jetzt. Das muss jetzt schon aufgehen, oder? Okay, aber schauen wir mal, dass wir da rüberkommen. Wollen wir, dass wir da jetzt runterfallen? Ich hab da was gehört unten, na egal. Also ich werde da nie rübergegangen, das ist ja so glitschig das Holz, wenn's nass ist. Das ist ja so glitschig. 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 Das liegt nicht da vorne. Oh nein, komm. Das ist ja so glitschig. Das ist ja so glitschig. Oh, da brennen mir gleich die Augen. Das ist ja so glitschig. Das ist ja so glitschig. Das ist ja so glitschig. Okay, wir müssen mit der Hella. dann handeln. Gut, ich wollte nur schauen. Da geht es anscheinend hinunter. Okay, da geht es auch hinunter. Das ist ein bisschen dunkel. Ist das die Face von Hela, selbst? Die half-flotten Goddess, die über Helheim. Whatever Horrors lie behind that door, sie muss finden. Shhh. Someone ist hier. Doe es hier. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich gebe dir was du möchtest. Ich werde nicht mehr resisten. Ich gebe ihn zurück. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Oh, ein Gegner. Noch einer. Haha, mit dem Angriff hat er nicht gerechnet. Ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh. Oh mein Gott. Ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. All of her suffering will have been for nothing. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. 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 um die Gäste, die sich verhörten. Die Gäste von Feier, Zurt. Und die Gäste von Illusionen, Valraven. Spill ihre Blut, um die Gäste zu Helheim zu öffnen, und in die Lande des Mösen. Valraven, Ancestor of the Singers, and Master of Ravens. He hunts his prey with his powers of Illusion, and feasts on their remains. Follow the path to Valraven, and defeat him in battle to earn his mark. The gate to Helheim cannot be opened without it. Das sagt sich so leicht, dass ich einen Gott besiegen soll. Ich laufe ein bisschen, dann geht es vielleicht eine Spur schneller. Und dann liegt er jetzt. Ich bin ein Frost. Ein Einar, ein Frost-Jag, ein Mensch, ein Mensch. Und alle seine Söhne und Großkirten waren scherz nach ihm. Von seiner Gäste und Großkirten waren sie, von seinen Gäste und Großkirten waren sie, von anderen waren sie. Aber ein anderer kam aus den Eis, Buri...